Willkommen beim letzten Teil von dieser Rekrutierungsserie. Es handelt sich hier den Follow-up und Close-up. Diese zwei Techniken sind der Schlüssel für das Ihre Prospekt sein Produkt hält und sein Business mit dir startet. Diese zwei Techniken gehen nur der Exposure, nur der Präsentation angesagt. Am Follow-up geht es darum, während dem Gespräch so viel wie möglich Infos über den Lifestyle, Charakter, Gefühle von Ihrem Prospekt zu entdecken, an dem es Fragen stellt. Und am Close-up geht es darum, mit Hilfe von den Infos Prospekt zu closen, anschreiben. Follow-up, kommen wir dazu. Bei wem muss ihr verstehen, dass viele Leute wegen ihrer Skepsis und noch anderen Gründen nicht fertig mitmachen wollen. Die zwei Hauptgründe sind Zeit und Geld. Zeit und Geld. Wenn Prospects sagen, dass sie die Zeit oder Geld nicht tun, dann meiner Meinung nach hat dir hinten als Gelegenheit nicht mit dem realen Wert präsentiert. Dafür muss ihr unbedingt herausfinden, was für ihre Prospekt wichtig ist, was wird sie aufmuntern und motivieren. Die muss wirklich herausfinden, was sie am Leben erreichen wollen und weist ihnen, dass es mit wem möglich ist. Das ist die wichtigste überhaupt für ein Prospekt zu closen. Während ihrem Gespräch sie sicher Fragen zu stellen. Fragen über Hobbys, Träume, Ziele, Familie und so weiter. Von Sachen aus ihrem Leben heraus, die sie schätzen, und mit denen Infos werdet ihr backen, sie zu closen. Anschreiben. Kommen wir zum zweiten Teil, das ist der Close-up. Viel mehr einfach. Nach der Präsentation fragt Ihre Prospekt nicht, okay, ich wiederhole, fragt Ihre Prospekt nach der Präsentation nicht, was wird dir gefallen, weil das gibt ihrer Skepsis nicht Gelegenheit, für und Oberfläche zu kommen, an Ihre Prospekt verfällt nicht an der Skepsis. Fragt erster, was wird dir am besten gefallen, oder was war dein Lieblingsstil? Gibt Ihrem Prospekt auch die nächste Hilfe bei der Antwort, an dem dir hier die Antwort 4 lädt. Was wird dir am besten gefallen von diesen Beispielen? Entweder Zeitfreiheit, finanzielle Freiheit oder der sozialen Arbeitsaspekt an der Equipe zu schaffen. Egal welche Antwort ihr gibt, versucht dich positiv mit ihm zu verbinden, für dass ihr hier noch besser verstehen könnt und macht weiter mit der nächsten Frage. An die heißt, Frage Nummer 2, auf einer Skala von 0 bis 10, 0 heißt, du willst nie mehr etwas davon hören, was wir total respektieren, wir sind nicht auf der Menschen schwächt. Und 10 heißt, wo kann ich mich anschreiben? Wo bist du drin? Wenn dann von der Lot 10 ist, dann sollt ihr folgende magische Satz. Los euch dein Lieblingsprodukt auswählen, die Webseite auf den Trab setzen und dann bist du startklar. Das ist der magische Satz, da schreibe ich. Wenn es mehr wie 0 ist, dann könnt ihr ihm folgende Antwort geben. Ich weiß, dass ich dir helfen kann, zu einer 10 zu kommen, wenn wir zusammen über die 4 Hauptgründe von der Skepsis übergehen. Die 4 Hauptgründe. Erstens, du verstehst es nicht, du weißt nicht, um was es geht. Wir können uns darauf einigen, dass du nicht wissen kannst, was du nicht verstehst. Wenn du nicht verstehst, kein Problem. Das ist meine Aufgabe, dir so deutlich zu erklären, dass du es verstehst. Alle Fragen hat mindestens eine logische Antwort. Stell Fragen und ich werde dir sie beantworten. Okay? So einfach war das für den ersten Punkt, du verstehst nicht, um was es geht. Zweiter Punkt, von den 4 Gründen. Du glaubst es nicht. Es geht just um ein Problem, wenn du es nicht glaubst. Ich weiß, dass in 3 Glauben muss tun, wir können an diesem Business erfolgreich sein. Erstens mal, der nächste Glauben, Selbstvertrauen. Das ist eher Selbstvertrauen. Der muss selber können in dich leben. Den zweiten ist noch mehr einfach, dass der Glauben zu der Firma. Ich meine, du bestimmt Leute Sachen, wo ihr könnt ablöschen. Ich komme mehr im Detail dazu. Der dritte Glauben ist Vertrauen in diesen Markt. Wenn dir dieser Markt nicht gefällt, dann musst du nicht zurückgehen an dir Standardjob sicher gehen. Über 1000 junge Leute haben Heimat Erfolg und haben ihre Ziele erreicht. Zählt Kurzgeschichte von Luke Hessler, von Alex Morton, von Brad Alkazin, Tom Alkazin, egal welche Generation das tut, eine Successperson, die ihr könnt abzählen. Dritter Grund von den 4 Hauptgründen von der Skepsis. Du hast keine Zeit. Jeder hat die nämlich 24 Stunden am Tag. Es hängt also just davon ab, ob du wirklich den Willen hast, für etwas an deinem Leben Willen zu verändern. Spiel 1 Stunde mal nach Playstation oder gucke 1 Stunde mal nach Fernsehen, dann hast du Zeit genug für produktiv zu arbeiten bei wem. Kommen wir schon zum 4. Grund von der Skepsis. Du hast Geld nicht. Wir sind zu Lützeburg. Jeder Verein kann diese Sachen abtreiben, wenn er will. Zum Beispiel geht 3 Weekend arbeiten, dann kann der erste Silverpack holen. Wenn er diese nicht tut, fängt beim 2-Pack und wenn er diese noch immer nicht tut, fängt beim 1-Pack holen. Ganz einfach, da geht ich direkt 3 Klienten sichern, also 2 Partner, da sind wir schon aktiv. Das ist wie 4 Gründe. Erster Einfluss vom Willen, etwas an seinem Leben zu ändern, etwas will zu opfern, für erfolgreich zu gehen.
Verkauf den PlayStation, den Xbox, und zwar von drauf kannst du schon direkt die letzte Version davon kaufen. Wenn du wirklich erfolgreich geben willst, dann findest du die so. So einfach ist es. Leise dir aus, was muss sein. Kommen wir nun zu dem letzten Teil, und das ist, wenn die Sache komplett abpackt und der Prospekt mit den 3 letzten Fragen löst. Das ist folgendes. Ich schließe dich mit den 3 letzten Fragen, ich packe das alles zusammen, und dann kannst du selber deine Entscheidung holen. Wenn nicht du, wie dann? Ich frage. Wenn nicht du, wie dann? Der Titan ist ganz da in Europa. Momentan gibt es auf der ganzen Welt nur 101.562 Leute, das war 1. März 2014, als Statistik herauskommt, die Leute, bei wem wir dabei sind, weltweit. Weltweit 101.562 Leute, die Member sind. 250.000 sind davon Customers, Klienten. Es sind über 700 Millionen Einwohner in Europa und 7 Milliarden Leute auf der Welt. Nur 1% davon wird schon von Network Marketing, Affiliate Marketing hören. Und nur 1% davon wird von wem hören. Also haben wir nach 99,99% von der Weltbevölkerung, nein, wir haben 99,99% von der Weltbevölkerung für wem zu präsentieren. Los also das Orange färben. Wenn du deinen Kollegen nicht davon erzählst, dann werden wir es machen, weil ein Kollege von einem Kollege wird den Kollegen kennen. Und es wird besser für dich, du gehst deinen Kollegen erzählen, als einen anderen. Zieh nur den Kollegen. Du sollst als Erster das machen und mit uns den Markt erobern. Kommen wir zu der zweiten Frage. Wenn nicht allo, wenn nicht dann? Das ist die zweite Frage. Wenn nicht allo, wenn nicht dann? Wann das nicht für dich ist, wann willst du dann noch in der Zukunft greifen? Nur an einem Monat, an einem Jahr? Oder fängt direkt damit an? Weil das Leben wird immer mehr schwer. All meine Kollegen sagen, sie werden erfolgreich gehen. Aber das Einzige, was sie machen, ist wie immer Party, Party, Party. Wenn die nicht endlich die Zukunft an der Grab holen, dann werden sie da hängen bleiben. Du bist nicht mehr ein Kind jung und du hast nicht ein Kind die Energie. Bleib nicht da hängen. Du könnt mein Lieblingsspruch von Albert Einstein, Definition vom Wahnsinn. Definition vom Wahnsinn ist die ganze Zeit das nämlich zu machen und sich ein anderes Resultat zu erwarten. Albert fucking Einstein. Wenn du meinst, das Gelegenheit wird zu schön für wahr zu sein, dann wirst du nie ein Gelegen erkennen können. Wenn du heute nicht das Gelegenheit entgegennehmen willst, wenn wirst du dann einholen. Kommen wir zum dritten Punkt, die letzte Frage vom Packen. Wenn nicht mit das, mit was dann? Dritte Frage, wenn nicht mit das, mit was dann? Kannst du bis auf den Euro im Jahr an das Gelegenheit eine andere Methode für legal Denkziele an Riem zu erreichen? Das meine nicht. Der CEO, der Präsident 2013 in ganz Amerika von der Firma ausgewählt. Der Gewinner war der Benson K. Boraiko, unser CEO mit bald doppelt so viel Worte wie der zweite. Die Firma Wema war die Firma, die 2013 am meisten expandiert als am Network Marketing macht. Zweitbeste Weltmarkt der Welt, nicht vergessen. Wir haben Rolls-Royce von der Produkt- und Nahrungsergänzungsweltmarkt. Mehmet Oz, bekanntsten Doktor der Welt, an einer von den besten Herzchirurgen. Bestätigt es auch an konsumiert selber Wema-Produkte. Denk du, der Michael Jordan, gibt dir Beispiel, geht gesponsert, seine Equipe, weil Bobcats geht gesponsert von ihnen. Denk du, NASCAR, Mark Wallace geht gesponsert von ihm, am Auto Nummer 1. Also ich glaube ganz stark daran, dass wir auf das Feld kommen sind, für glücklich zu sein. Sachen zu machen, die wir gerne haben, wo wir wollen, wann wir wollen und zu muss mit wem wir wollen. Wenn du nicht heute anfängst, deinen Traum aufzubauen, dann wirst du früher oder später dafür engagiert gehen, für einem anderen Traum schaffen müssen zu gehen. Wem ist nicht mehr den Transportmittel, den dich hinfährt, wo du willst hingehen. Ganz einfach, versteht ihr das? Wem aus dem Transportmittel von A auf B, von wo ihr hin wollt. Wir haben alle verschiedene Drehen, wir haben alle gute verschiedene Ziele, wir werden uns wirklich vereinen, zusammenbinden, als dass wir alle guten die Zeitfreiheit auf finanzielle Freiheit verlieren. Zeitfreiheit auf finanzielle Freiheit. Wer weiß das nicht? Wenn Ihr Prospekt sich trotzdem nicht für dieses Business, nur den man alle Zeit abgezählt hat, wenn Ihr Prospekt noch immer nicht für diesem Business engagiert geht, ja, dann erzählt ihm von unseren Produkten. Ganz ehrlich, wenn ihr komplett gepackt, wenn ihr mit alles gelost, für ein Business zu machen, wenn ihr das will holen. Wenn ihr trotzdem nicht will, dann sollt ihr wünschen Folgendes. Dass ihr nie mehr auf so hoch qualitativ Produkte treffen werdet. Stirbensbett sollt Leute nie sie weiter mehr suchen, sondern mehr Zeit. Nicht mehr suchen, mit mehr Zeit. Behandelt der Körper gut. Für mehr Lebenszeit können zu holen. Stellt euch vor, ganz einfach Beispiel. Mit 18 Jahren kriegt ihr ein Traumauto geschenkt von euren Eltern. Wir nehmen in einer Kondition. An ihrem ganzen Leben werdet ihr nicht mehr dieses Auto besitzen oder fahren können. Sonst kein. Wie gut ging ihr den Auto behandeln? Der ging ganz sicher, alle Revision 400 Zeit machen. Der ging sicher
immer kontrollieren, dass genug Luftdruck an den Pneu ist. Und da ging zwischen den besten Benzin dann wirklich drauf schütteln. Für was? Weil dir just ein Auto wird tun. Stell dir vor, du nimmst einen Körper. Du hast just einen Körper. Also behandle dich gut. Das ist, was du sollst den Prospekt so viel, dass er mindestens Klient geht. Und das tun das wirklich zu konsiderieren. Alles Produkte. Rolls-Royce ummacht. Das war es für den Follow-up und Close-up. Stay tuned für den nächsten Deal. Merci.